So, herzlich willkommen zu meinem Bike-Check 2013. Fangen wir an mit dem Rahmen. Mein Rahmen ist der Volumenbikes Bermuda in schwarz-gelb Splatter mit 21 Zoll Oberrohr und Double Butted. Mein Vorbau ist der Sunday Freeze in schwarz. Zu meinem Lenker Fiend Teambar mit Vans Waffelgriffen. Meine Gabel ist die Bone Death Bottom Feeder in Chrom, wie man sieht. Mit dem Cinema VX Vorderrad und einem Eclat Control Vorderreifen. Hinterrad ist auch Cinema mit der VX2 Narbe, einer AR 777 Felge, Speichen habe ich keine Ahnung, und einem Colt Derhat Mantel. Kurbeln sind Mankind Justice, sind poliert. Pedale, Eclat, keine Ahnung was. Kettenrad Colony, 25 Zähne. Meine Kette Shadow Conspiracy. Sattel Federal mit Seat plus Federal Seat Post. Ja, das war mein Bike. Ich zeige euch noch den Hub Sound. So, wenn es euch gefallen hat, klickt auf Abonnieren und auf den grünen Like-Button und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao.